Und wir zeigen jetzt den Schweizer Gofen unser Feuerwehrauto. Als Erstes zeigen wir euch das Atemschutzgerät, das wir hinten am Rücken haben. Der ist aber mega schwer. Der Sitz ist ja wie ein Trampolin. Ja, das ist nicht nur bei der Feuerwehr so. Jeder Lastwagen hat so einen Sitz. Der Sitz bräuchte ich in der Schule. Ah, schau, da hat's einen Ventilator. Was ist das genau? Unser Hochleistungslüfter. Ihr habt ja mega viele Sachen dabei. Für was ist das Kabel? Wir können mit dem Kabel Strom verlegen. Habt ihr nicht Wasser auf dem Auto? Für was braucht ihr die denn noch? Wir haben einen grossen Wassertank drauf, aber für je nachdem einen Kleinbrand nehmen wir doch auch mal einen Feuerlöscher. Wie viel Wasser kommt pro Minute durch den Schlauch? Circa 600 Liter. Das sind aber viele Badwannen. Und was ist das für ein Schlauch? Das ist unser Schnellangriff, 100 Meter lang. Ziehen wir ihn mal raus. Das ist ja wie bei einem Gartenschlauch. Kann man auf dem Bildschirm Tanzvideos schauen? Nein, das kann man nicht. Das ist unser Pumpenbedienstand. Hierher steuern wir das ganze Fahrzeug. Wieso muss man auf das Dach raufkommen? Wir haben hier oben eine ganz kleine Leiter, die wir von Hand abholen. Oder auf der rechten Seite haben wir einen grossen Dachkasten, wo wir Weizmaterial drin haben. Für was braucht man das alles? Also das sind unsere hydraulischen Rädzylinder und einen Hydraulikzylinder braucht man hauptsächlich, wenn wir Personen aus einem Auto befreien. So, meine Schweizer Gofen, jetzt wissen ihr mehr Bescheid über unser Tanklöschfahrzeug. Folgt dem Kanal, um keine Feuerwehrvideos zu verpassen. Yeah!